in seiner Heimat aufmerksam machen. Und dafür hat er eine sehr ungewöhnliche und auch anstrengende Art und Weise gefunden. Er fährt nämlich mit dem Fahrrad, ganz allein und auf eigene Faust. Seit Monaten ist der Extremsportler schon unterwegs und hat damit in jedem Land, das er durchquert, großes Interesse auf seiner Seite. Jetzt ist er in Deutschland angekommen. Es ist seine erste Reise überhaupt und das größte Abenteuer seines Lebens. Nadir 35-jähriger Zahnarzt aus Afghanistan, hat 8000 Kilometer in den Beinen, als er in Berlin ankommt. Afghanistan war die letzten 20 Jahre in Vergessenheit geraten. Ich will der Welt sagen, dass wir Afghanen mit allen Ländern in Frieden leben wollen. Diese Botschaft will ich den Vereinten Nationen in Amerika bringen. Vor 4,5 Monaten war Nadir aufgebrochen mit einem Geleitbrief des afghanischen Präsidenten Hamid Karzai im Gepäck. Zu Hause zurück ließ er seine Frau und 6 Kinder. Ganz allein durchquerte er Afghanistan, radelte durch den Iran, die Türkei und Osteuropa bis nach Deutschland. Egal ob im Iran, der Türkei, Jugoslawien, Bulgarien, Ungarn, Österreich, Tschechien oder Deutschland, die Menschen waren alle sehr freundlich zu mir. Ich hatte überall wunderschöne Erlebnisse und ich war selbst auch so begeistert, weil ich das Gefühl hatte, dass die Menschen uns Afghanen wirklich respektieren. Nadir gehört zum Olympiakader der afghanischen Radsportler. Seine Tour bestreitet er zum Teil aus eigenen Mitteln und mit Hilfe der afghanischen Botschaften, bei denen er Station macht. Auch in Berlin bekommt er einen herzlichen Empfang. Der Botschafter möchte alles über Nengaharis Reise wissen. Doch die Radtour erregt nicht nur bei Nengaharis Landsleuten Aufsehen. Überall schreiben die Zeitungen darüber, wie er sich durchschleppt. Unterwegs übernachtet er meist im Wald oder in Parks. Die Verständigung geht oft nur mit Händen und Füßen. Auch die Orientierung in fremden Städten ist schwierig. Und in der Türkei wirft ihn ein Unfall für eine Woche aus dem Rennen. Ich bin froh, dass ich Deutschland erreicht habe. Die Afghanen haben wirklich eine ganz besondere Beziehung zu Deutschland. Ich kann sehen, was die Deutschen alles geschaffen haben. Und sie haben nach dem Zweiten Weltkrieg ja auch alles wieder aufbauen müssen. Wir hoffen natürlich auch, dass Deutschland uns jetzt dabei hilft, unser Land wieder aufzubauen. Unterstützung wünscht sich Nadir für Afghanistan und für seinen Traum. Nach seiner Rückkehr möchte er in seiner Heimat eine Klinik für Waisen eröffnen. On Thursday, the German capital welcomed a wayward traveler with yet another message for the world. Nadir is a dentist from Afghanistan, and to raise awareness for his country, he put aside his drills to pedal the highways of Asia and Europe. Destination, the United Nations in New York. It's the first time he's been abroad, and no doubt his greatest adventure ever. Nadir Shah, a 35-year-old dentist from Afghanistan, had to put 8,000 kilometers behind him before he reached Berlin. People had forgotten about Afghanistan in the last 20 years. I just want to say that we Afghans want to live in peace with the world. I want to bring this message to the United Nations in America. Nadir started on his journey 4.5 months ago, carrying a letter from Afghan President Hamid Karzai. Nadir's wife and 6 children stayed at home. Alone, he cycled clear across Afghanistan, then on through Iran, Turkey and Eastern Europe on his way to Germany. Wherever I went, Iran, Turkey, Yugoslavia, Bulgaria, Hungary, Austria, the Czech Republic or Germany, people were very friendly. I've had some wonderful experiences, and I'm heartened because I feel that people have respect for us Afghans. Nadir is a member of the Afghan Olympic cycling team. He's financed the journey with his own money and the help of several Afghan embassies. In Berlin, he received a warm welcome. The ambassador wanted to know everything about his trip. Nadir's cycle journey has attracted public attention, and not just among his fellow Afghans. Sometimes he had to spend the night in the woods or in parks, and often he had to communicate with his hands. It was also difficult to find his way through unfamiliar cities. In Turkey, for example, a traffic accident set him back a whole week. I'm glad I reached Germany. We Afghans feel a special affinity with the Germans. I can see everything the Germans have achieved.
They too had to rebuild things after the Second World War. And of course, we hope that Germany will help us rebuild our country. Nengahari is hoping for support for Afghanistan and for himself. That's because he has another dream left to fulfill. Upon his return to Afghanistan, he wants to open a clinic for Afghan orphans. But that too is a way down the road.